Leber. Wieso Menschen schnarchen in der Nacht? Hast du dir beobachtet, dass es Männer, wenn die Alkohol getrunken oder Frauen, wenn Alkohol getrunken haben und es ist genug ein Glas Rotwein oder ein kleines Glas Bier, in der Nacht neigen dazu zu schnarchen. Aber auch Menschen, welche kein Alkohol getrunken, aber vielleicht viel zu viel Zucker gegessen haben oder tierische Eiweiße, schnarchen auch. Woher kommt es? Ganz einfach. Es kommt, weil die Leber in diesem Moment hat so viel Belastung durch die Produkte, welche landen durch Verdauungssystem im Körperinnere, dass die kann sich nicht richtig entgiften und Leber ist für 500 Funktionen verantwortlich und vom Leber ist verantwortlich für die Entgiftung von Schwermetalle. Und es bedeutet, wenn es Leberbelastung hat und Leber ist sehr aktiv in der Nacht, wird sie gewisse zeigen. Und eine von denen zeigen Symptome ist das Schnarchen. Ich empfehle dir, einfach ein Experiment zu machen und fragen deine Liebste, wer neben dir schläft oder im anderen Zimmer beobachten, wenn du Alkohol getrunken oder etwas gegessen was deine Leber belastet, beobachten und dann ein paar Tage einfach richtig gesunde Nahrung, Salate, Rohkost, vegan essen und dann beobachtest du oder lässt du anderen beobachten, dass du ziemlich still, ausgeglichen schlafen kannst. Und es ist plötzlich, wenn jemand sagt, ja, ich habe Nebenhöhle verschleimt oder Nase ist verstopft. Wieso ist das? Es ist ganz einfach. Der Körper ist verschleimt in diesem Moment. Wenn Leber belastet, verschleimt sich Körper. Die Übersäuerung steigt und der Mensch beginnt schnarchen. Also wenn du möchtest loswerden, dein Schnarchen, solltest du arbeiten an der Ernährung und vom ersten Essen nach 18 Uhr soll man nicht tun, weil das fördert auch Leberprobleme. Und auf jeden Fall kein Alkohol trinken. Auch ein bisschen Alkohol belastet Leber. Das ist auch, weißt du, bisschen hier, bisschen da, Menge entscheiden dann mit der Zeit eine riesige Rolle. Vielleicht schnarchst du nicht jetzt, aber in 2, 3 Jahren, wer weiß. Auf jeden Fall, das ist einfach dir einen Hinweis, wie du dein Schnarchen losbringen kannst und Leberentgiftung machen kannst. Ich empfinde erst Darmreinigung machen, dann Leberreinigung. Du wirst sehen, wie besser du dich fühlst. Du wirst besser schlafen, du wirst viel vitaler und du merkst auch an deinem ganzen Körpersystem, dass es besser läuft. Auch deine Sehkraft steigt permanent. Okay. Also viel Freude mit diesem Wissen. Alles Gute. Ciao.